Hallo? Sind wir online? Hallo? Es funktioniert. Oha, es funktioniert. Herzlich willkommen bei Call of Duty World War II mit mir, dem Green Jay. Und ich kann mir da noch Befehl holen. Und zwar da, glaube ich. Oder nein, ich kann nur noch die. Ah doch. 80 Pistolenabschüsse, gut. Nehmen wir ja. Schaffen wir sicher irgendwie. Die anderen habe ich schon gemacht. Ja, ich würde sagen, ich muss da langsam ein bisschen weiter sparen da für das Zeug, das ich will haben. Und ich habe schon wieder völlig vergessen, was das ist. Ich gehe noch mal schnell schauen. Quartiermeister, Sammlung. Ah ja, die, genau. Puh, das wird hure teuer. Ach du Scheiße. Naja. Haben wir da noch irgendetwas, was man kann brauchen? Nein, alles zu teuer. So, da. Oh, nicht mehr viel, dann könnte ich mir die da dann holen. Aber die habe ich halt schon, von dem her, da warte ich lieber noch ein bisschen. Die Vogelscheuche, was brauchen wir da noch? Ah, insgesamt 4450. Ja. Dann können wir uns die beiden da holen. Und dann kommt der da über. Sehr schön. Und dann Spezial. Ja gut, das ist das Zeug. Ja. Obwohl, die da ist schon auch. Sieht noch cool aus. Grosser Ihre. Yeah, läuft. Und die da will ich halt auch. Die irische Melone. Aber eben, das kostet alles ein bisschen etwas. Nein, hat's nicht. Von der da habe ich auch noch keine. Wäre also schon mal keine schlechte Idee, hä? Ja gut, könnten wir machen, aber ich warte noch, bis ich mehr Pünktchen habe. So, also, dann gehen wir da mal wieder, gehen wir Shipment wieder, wie immer. Gehen wir Shipment. Ich muss go Kills machen. Mit der Pistol. Also jetzt müssen wir da zuerst mal noch ein bisschen im Level aufsteigen. Obwohl, warte mal. Ich habe gar keine gute Pistolenklasse. Pistol Baby, let me know. Machen wir da mal diesen. Und das dürfte ganz ohne irgendwo sein. Nein, das ist nicht das. Das. Easy. Präzision ist auch immer gut. Hoppla. So. Und so. Ups. Die liebe die da. Pistolengriff tun wir jetzt sicher nicht noch ändern. Komm, Tarnung. Klatschen wir. Ins Blut, aber die Daberei. Und da hau ich. Ja, zwei. Machen wir uns da wieder eine Schrotflinte rein. Und diese da. Mit diesem da. Diese da. Diese da. Und Reichweite. Wo, weißt du was? Machen wir Präzision drauf. So, und dann Tarnung. So, ja, ich habe sie auf Gold. Ja, ich weiß, ich bin ein Noob, weil ich die Shotgun auf Gold habe. Ist mir egal. Ja, jetzt, ich vertipp mich da immer. So. Alter. 100 Kopfschüsse mit der Knarre, ja, safe, safe. Gut, dann Spiel suchen und Schipupiment und wir warten. Und warten und warten und warten und warten. Geht es los? Geht es jetzt los? Wir wissen es nicht. Wir wissen es nicht. Was? Erst in einer Minute. Willst du mich verarschen? Schluck Trinketon. So, very good and very cheap. Each pound, £5, £1 each. Ja, also, wir brauchen Pistol Kills. Rückt vor und kontrolliert sie! Wachsam bleiben und die Ziele gut auswählen! Ah, hör auf! Klau mir nicht meine Kills, Mann! So einen Hurensohn. Klaut er mir da meine tapfer erarbeiteten Kills. Hoppla. Dann passiert so etwas. Wir sind doch alle Schwanzlose. Aufklärungsmaschine sucht nach Zielen! Ah, was? Hä? Wie ist jetzt das gegangen? Ah, der hückelt dort im Eckli, ja. So, wir sind auf 2 von 80. 3. Ja, verdammt. Aua. Wir brauchen Verstärkung! Dreck. Verdammt. Jetzt hab ich grad den neben mir wollen killen. Scheiße. Ich glaub, ich hab ihn. Scheiße, Bro. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Aufklärungsmaschine sucht nach Zielen. Wir haben den taktischen Vorteil. Weiterfeuern. Au. Feindliche Come on. Aufklärungsmaschine in der Luft. Fritz X Bombenmission ist gestartet. Wir kontrollieren das Schlachtfeld. Ja, ist mir gerade zu gemacht. Feindliche Aufklärungsmaschine in der Luft. Au. Jetzt habe ich irgendwie von vier Seiten einen Kopfschuss bekommen. Schlimm, Bro, Wir haben die schlimm. Feuerhoheit verloren. Wir kontrollieren das Schlachtfeld. Ja. Wir halten das nicht durch. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Ja! Wir schlagen sie in die Flucht. Macht sie fertig. Und dann hockt er im Ecke, Mann. Beherrschen Sie. Weiter. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Der Tag gehört uns. Schwanzlose. Ja, du. Schlecht gelaufen, schlecht gelaufen. Ja, neue Lobby suchen. Du, du, du. Cool. Fängt gerade an, schön. Ja. Ja, probieren wir es mal wieder ein bisschen Abschuss rumschnittern, bestätigt. oder? Mal schauen, was wir anbringen. Oh, voll daneben, Alter, voll gefällt. Das bin nicht ich gewesen. Abschuss bestätigt. Leck, bin ich schlecht, Alter. Für mich gerade so andere Waffen gewöhnt, ja. Ei, ei, ei. Also, ganz ehrlich, würde mich wundern, wenn ich überhaupt einen Kill anbringe. Oh, ich habe einen Kill angebracht. Oh, nochmal einen. Oh, schade, schade. Schön wär's gewesen. Bin getroffen. Na, Scheiße, er verblutet. Feindlicher Jagdpilot! Zurückziehen! Oh. Aua. Abschuss verwehrt! Oh, voll ins Köpfchen. Abschuss verwehrt! Jagdflieger entdeckt. Wow, Alter, Abschuss bestätigt. Das ist jetzt aber mehr als ein Kill, Mann. Oh, scheiße. Oh, habe Party-Einladung. Moment. Sali. Hey, ciao. Alles klar. Feindliche Bombe Ja, bei dir auch. in Deckung. Ja, tipptopp, tipptopp. Bist du im Stream? Ja, voll. Abschuss bestätigt. Okay, gut zu wissen. Ja, keine Ahnung, willst du noch weiter WW2 Feindlicher zocken? Artilleriebeschuss. Ja, so ein bisschen da noch ein bisschen streamen. Jetzt erst gerade angefangen so, aber ich kann sonst nachher schon ein bisschen MW kommen. Feindlicher Ich weiss nicht, ob ich es auf der anderen PS, ich habe zwei PS. Ich soll schauen, ob es vielleicht auf der anderen PS noch drauf kommt. Ah, das wäre natürlich geil. Ja, ich hätte auch Freude dran, aber ich ganz ehrlich, ich habe keinen Plan, ob ich es drauf kann. Also warte, ich bin gerade aus dem Party rausgekommen jetzt, ne? Voll easy. Aber ich komme gerade wieder rein. Easy, easy. Und dann kann der mehr sagen. Also, bis gerade. Bis grad. Oh, Feindlicher scheiße. Artilleriebeschuss. In Deckung. Ah, habt ihr das gesehen, Leute? Auf die Fresse bekommen. Ah, Gott verdammt. Feindliche Bombe im Anflug. Digga, kennst du das, wenn du den fucking USB nicht in den Dings reinbringst? Ich dreh durch. Ja, wenn du nicht kannst ins Loch reinstecken, ich kenn's. Ja, das ist das Alltagsproblem. Voll, voll. Nein, also, komm mal wieder, ich will jetzt rausgehen. Ja, bis grad. Ja, schön. Ah, jetzt komm mal, ich treffe einfach nicht. Ich bin doch so scheiße. Ah, Feindlicher Flammenwerfer auf dem Schlachtfeld. Nicht Jagdmaschine greift an. ja, In Deckung. verdammt. Wie viel steht? 12:21. 12 Kills habe ich angebracht. Wie das? Feindlicher Aufklärungsflieger entdeckt. Ah, verdammt. Abschuss bestätigt. Oh, Niederlage. Oh, Unser Angriff Scheißen. ist gescheitert. Zurück zur Scheißen. Hauptverteidigungslinie. Uns nicht. Oh, schade, schade. Ja, sehr schön. Aber ja, dann würde ich sagen, zocke ich da noch ein paar Runden und dann komme ich sonst MW. Ja, easy. Voll easy, voll easy. Und ja, dann lass du das mal so über die Nacht- und Nebelaktion runter, Bro. Ja, kann ich von wirklich machen, ganz ehrlich, eines meiner Lieblingsgames. Geiles Siech, man, miese Wehr, dann bin ich das jetzt so am Suchten wieder. Gell? Ja, ist wirklich ein geiles Game. Voll, Mann. Ja, von Umschau, ja, ich habe fast keinen Speicher mehr. Alter. Oh. Wahrscheinlich auf der anderen PS runterladen. Ja, ich habe gesehen, ich habe es sogar doppelt drauf gehabt, also noch Dings, CD-Version auch noch drauf abgespeichert, ja, läuft mit Ja, Speicher CD-Version vergessen. hätte ich glaube sogar auch noch, aber hure finde ich die scheiß CD. Ja. Habe auch keinen Plan, wo meine ist. So, bei einem Kollegen, von seinem Kollegen, von seinem Kollegen, weißt du. Ja, vor allem in dieser Zeit zweimal umgezogen, vergiss es. Als würde ich die noch finden. Ja, läuft, Alter. Machst du Such? Warte mal schon, wie viel Speicher braucht das Scheiße? Ja, genug, Mann, genug. Ja? Braucht genug, Alter. Wirklich? Ich glaub so irgendwie um die 50, 60 Gigabyte mindestens. Ja gut, das geht ja noch. Ja, du, aber wie gesagt, ich glaube, es kann auch gut sein, dass es mehr ist. Auf jeden Fall ist Ja es komm, nicht du hast auch Multiplayer, oder? Im Warzone? In einem MW. Im Hast du auch MW, ja, Multiplayer, voll, oder? voll. Ja, komm doch Yes. dort ein bisschen dort. Ja, voll. Komm ich grad. Aber ist eben so ein bisschen blöd. Also ich habe erst gerade Stream gestartet, darum muss ich da jetzt schon noch ein, zwei Runden so machen. Ja, da kommt, dann macht den ersten Runde. Also, dann gehe ich schnell runter, Geile Siech. Ganz schnell das Bierli holen und so. Geht Gib mir chill. 5 Minuten, dann kommen wir wieder. Voll easy. Aber ich tue mich auch schon mute. Ich kann nicht aus der Party. Easy, easy. Also, bis gleich. Grüß dich grad. Ah, fuck. Feindliche Aufklärungsmaschine Ja, in aber der Luft. Klaut mir nicht meine Kills, ihr Fotzenkind. Ah, jetzt verreck ich. Feindliche Aufklärungsmaschine Unglaubliche in der Luft. Bastarde. Unglaubliche Bastarde. Feindliche Aufklärungsmaschine in der Luft. Seid ihr verschrocken? Sehr gut. Also, das ist ja einer von mir drin, ne? Feindliche Fallschirmjäger am Himmel. Gegeben. Gegeben dem, wo ich gelegt. Oh, wurde mir gegeben. Oh. Die sind ja feindlich. Ja, verdammt. Was ein Huso. Aufklärungsmaschine sucht nach Ziel. KI-Huso. So ein Kihuso. Feindliche Aufklärungsmaschine in der Luft. Huso. Ah, meine Fresse. Feindliche Vorräte entdeckt. Unterbindet den Nachschub. Immerhin, der Gamer muss mir ja wenigstens nicht erklären, für was KI steht. Alle Vollidioten, die immer meinen, das heisst künstliche Intelligenz. Das bedeutet keine Intelligenz, jo? Fritz X-Bombe wird abgeworfen. Au. In die Fräse. Zurückziehen. In die Fräse. Und vorbei. Yes. Weiter so, dann werdet ihr alle an die Ortsfront Bin nicht versetzt. mehr gestorben, yeah. Oh. Bam. Eine weggefotzt. Und bam, noch eine weggefotzt. Bam. Bam, weggefotzt all diese. Ja, Mann. Ja, Mann, weggebasht, Alter, weggefötzelt. Yeah, weggeslappt, Mann. Gesleezt, Digga, gesleezt. Oh yeah. Oh, Tittenstreusel. So. Der andere Hacker, Mann. 30 Kills, ein Tod. Ja, du bist doch safe ein Hacker, Digga. Du bist ganz safe ein Hacker. Ah, ja. Ah, aus dieser Lobby gehen wir raus. Ah, sorry, aber mit Hacker spiele ich nicht. Dann machen wir da doch nochmal eine Runde. Oh, Schalabadititten, oh, Schalabadititten. Lusche, Bohne. So. Valid Overduke Fan Co. Okay. Logixriel. Aha. Tönt wie ein Pokémon. Heit? Goemt. So. Und der Jason. Modestreu. ZM07MZ. Yeah. Alter. Und der Jimbo. Oh, Jimbo. Onkel Jimbo. Hat gelade, ladet, hat gelade, ladet. Ah, probier, obwohl. Herrschaft. Mat dir da. Ratatata. Ausrücken. Schaltet den Feind aus. Ratatatatata. Aber keine Kill. Able wird gesichert. Ratatata. Baker wird gesichert. Able gehört uns. Able isch mein. Aufklärungsflieger bereit für die Mission. Wir Able brechen isch ihnen das mein. Rückgrat. Able nicht ein. Nein, Lenkbombe für nein. Mission bereit. Wir halten Baker. Abelein. Aktiv. Wir haben ein Auge Oh. am Himmel. Sie nehmen Able ein. Aber Able isch mein. Able nicht ein. Oh nein, nein. Oh nein, Sie nein. nehmen Baker ein. Feindliche Ja, aber Aufklärungsflieger entdeckt. Baker isch mein. Baker isch mein. Baker nicht ein. Oh nein, nein. Sie nehmen Baker ein. Und wir holen uns C. Charlie isch mein. Charlie isch mein. Charlie nicht ein. Oh nein, nein. Charlie ist Aufklärungsflieger mein. wartet auf Befehle. Alle Positionen gesichert. Lenkbombe für Mission bereit. Sie nehmen Baker Oh ein. yeah, bitch. Oh yeah. Oh yeah, bitch. Charlie. Nein! Ah. Sie erobern Baker. Oh nein. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Der Feind erobert Charlie. Sie Aber erobern Charlie Able. isch mein. Lenkbombe abgeworfen. Sie Nein, nehmen nein. Charlie ein. Able isch mein. Sie erobern Baker. Able isch mein. Sie erobern Able. Able nicht ein. Nein, nein. Sie nehmen Baker ein. Lenkbombe ist gestartet. Come on, Sie nehmen bre. Charlie ein. Come on. Willst du mich ficken? Ich will dich ficken. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Hey. Nicht Erobern schießen. Baker. Nicht schießen. Sie erobern Böse. Baker. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Sie nehmen Wusste Baker ich. ein. Bin trotzdem tot. Okay. Feindliche passieren. Aufklärungsflieger entdeckt. Ah, hat er mir gewartet, ha? Sie nehmen Nicht schön, Baker ein. nicht schön. Uäh, sorry. Back in town. Oh, wieder am Stiesle ist er. Ja, Digga. Ich hab grad irgendwie, ich weiß nicht warum, aber ich hab einfach so kurz das Buch anfangen, Digga. In Deckung. Sie erobern Okay. Able. Aber es ist schwer, gell? Erobern Baker. Ich hab zuerst gedacht, schau, Digga, ich hab das von meinem Bruder auf die Geburtstag geschenkt bekommen. Wo steht von der Titeledition? Ich hab gedacht, Alter, willst du mich beleidigen? Warte, bevor du etwas sagst, lass mich raten. Ich weiss, welches Buch Ja, du sicher warte, komm, fett rate. geil wirst finden. Die kleine Raupe Baker nimmer wurde überrannt. Nein, nein, ich sag dir, es ist ein Buch, wo realistisch, beziehungsweise psychologisch, psychiatrisch angehaucht ist. Was heißt angehaucht? Es ist in die Richtung. Ach so, Alter, der mein Bruder- Exorzismus von Emily Rose. Aufklärungsflieger Nein, entdeckt. nein. Feuer. Zielposition Nein, aber es ist nicht egal. Mein Bruder hat mir das zum Geburtstag geschenkt. Das Geheimnis der psychischen Widerstandskraft. Was uns stark macht gegen Stress, Depressionen und Burnout. Aber Bro, ganz ehrlich, wenn du das liest an dem Geburtstag, du hast du so das Gefühl, so, als würdest du mich gerade verarschen. Erobern Charlie. Fick dich. Lenkbombe ist gestartet. Aber hure geil, Digga. Es ist hure krass gemacht. Feindliches Ich hab die ersten 5 oder 6 Seiten gelesen. Das ist geil. Ah, easy, easy. Ja, wieso nicht? Ja, nur mal so schnell wieder mitteilen. Voll Für easy. jeden, der es kaufen will und zulässt. Ja, ich Geil. weiß gar nicht, hast du eingestellt, dass man dich hört? Ja, man sollte mich hören eigentlich, ja. Geiles Sieg, geiles Also warte, ich Sieg. kann es schnell nachschauen. Warte, ich kann es schnell auf YouTube, warte schon. Easy, easy, dankeschön. Ich sollte dich eh abonniert haben. Also, ich kann dich abonniert. Nehmen Baker ein. Schon mal schauen. Ja, wie kann man einen Green Jay nicht abonnieren, oder? Ich bin doch so ein Knuffiger. Ja, so. Oh, Motherfuckers, dann müssen ihr alle dort zusammenhückeln. Ja, ich kann dich. Oh, schnell, ich muss nur grad schnell muten fürs Gehört. Oh, Ja, man hört mich. oh, chillig, chillig. Ja, ich streame selber ab und zu, aber bei mir habe ich selber ausgestellt, dass ich nicht Wir nehmen Baker Ah, ein. okay. Ja, nur bei anderen Streams habe ich es eingestellt, bei mir selber habe ich es ausgestellt. Voll easy. Wir erobern Charlie. Ja, nicht wegen dem, einfach weil alle anderen haben es auch ausgestellt und es ist, klar, du kennst es vielleicht selber, es ist so voll behindert, wenn du wie mit dir allein redest die ganze Zeit. Ja, voll. Wenn keine Antwort, das ist voll komisch. Es geht mir ja nicht ziemlich auf den Sack, ja. Ja, bei mir auch. Und darum habe ich es jetzt komplett ausgestellt, weil es hat keinen Sinn mehr gemacht. Ah, easy. Ja, du bist auch verständlich. Du. Ja. Nachvollziehbar. Ja, du weißt, also ich starte jetzt das Game, ich warte jetzt einfach auf dich. Okay. Ja, bei mir soll es nicht mehr lang gehen. Okay. Ja. Rückt vor und Aber kontrolliert sie. cool, super Die Lauffläche. Aufklärung sucht nach Zielen. Able wird gesichert. Was ein Gepfütz! Feindliches Mörserfeuer. Zurückziehen. Wir nehmen Charlie ein. Verdammt. Ah, verdammt. Wir erobern Charlie. Eigentlich, der ist abgelenkt. In dem Game habe ich ja nur gesniped, gell. Oh, bös, bös. Charlie gehört Ich bin ab und zu jetzt ein bisschen am Üben mit dem Sniper so, aber Wir sind im Vorteil. Ja. Aber weißt du, das könnten wir nachher machen, Brigi. Ah? 2 gegen 2. Im Dings. Wird gesichert. Weißt du das? Feuergefecht, Baupläne. Ach so, oh, du, ehrlich gesagt weniger. Ich habe erst gerade letzte so hart in die Wand reingehauen, dass meine Hand fett am Blüten war und sie mir jetzt noch Nein, wehtut. komm mit mir gehst du durch, glaub mir. Wir probieren das nachher. Wir probieren das nachher. Wir probieren das nachher. Die Aufklärung sucht nach Ja, bis Zielen. mal. Also im MW bin ich halt auch einfach nur völlig beschissen mit dem Sniper, ja. Also, Nein, das ist ja nur Sniper, das sind ja alle möglichen Waffen. Ja, Sind wir ja alle können es ja möglichen mal probieren. Wir können Ja, es ja genau, mal eben, also, eben. Wir probieren. Able wird abgeriegelt. Das ist gut. Ja. Feindlicher Aufklärungsflieger entdeckt. Feindkontakt bei Charlie. Kommt immer davon, was du für Gegner hast. Halt immer 2 gegen 2 auf verdammt viele Maps. Was ich gerne mache. Batterie 1 feuert. Zielposition bestätigt. Aber finden wir es raus. Wenn wir gut sind oder nicht, oder? Ja. Jetzt habe ich meine Tickets verloren, willst du mich verarschen, Alter? Ich bin nur mit dem Haus rumgelaufen und habe meine Tickets verloren. Das ist scheiße. Komisch, dumm, man weiß es nicht. Ja, Mischung aus beidem. keine Ahnung, wie man das soll nennen. Flieger bereit für die Mission. Ja, man nennt es auch mal dumm. Ja. Hass, glaub. Wir sind grosszügig. Voll. Ja, aber jetzt ohne ich. Aufklärung aktiv. Wir haben eine Aufklärungsbombe ist gestartet. Oh, hoppla, da ist mir ja wohl eine Bombe aus dem Flugzeug gefallen. Tut mir leid. Charlie wird abgeriegelt. Oh, Oh, für KSR, wie viel KSR? Ja, Ich seh's nicht mal, wir sind drin. Sie nehmen Vier Able ein. Ja, aber ja, nein, mit der Bombe drei Kills, stabil. Ui, fliegen. Sie nehmen Baker ein. Able ist verloren. Ah, warte mal, jetzt bin ich doch auf dem genug höheren Level, dass ich meine Aufklärung aktiv. Klappgranaten wieder freigeschaltet habe. Sehr schön. Das heisst, ich kann die wieder nutzen und dann können wir wieder Leute bekleben. Sie nehmen Baker ein. Ich mach das immer gern. So rennt einer durch, gibst mir einfach so eine Granate mit auf den Weg. Da für dich. Feuer aus allen Rohren. Zielzone erfasst. B verloren. Feindlicher Aufklärungsflieger entdeckt. Fallschirmjäger abgesprungen. Wir erobern Baker. Ja. Fliegen! Baker ein. Das war ja ein Gegner gewesen, Mann. Ich bin gerade verwirrt gewesen wegen all dem Fallschirm. Aufklärung in der Luft. Wir verschanzen uns bei Baker. Okay, da ist keiner mehr. Ja, der ist von uns. Bombertiefflug wurde gestartet. Oh, Bombertiefflug gestartet. Au, ich bin ja auch ein Idiot. Was renne ich auch in die Granate rein? Lenkbombe ist gestartet. Ja, schon. Das war ein C4 gewesen, ne? Das ist eine Granate, das ist Das war eine C4. Granate gewesen. Das hat mir noch schön angezeigt. Granate auf dem Boden. Achtung! Qualität, und schnell Qualität ein bisschen tun. Voll. Sonst erkläre ich das nicht. Was ist? Ah, ich bin sogar auf 720, what the fuck. Okay. Ja, ab. Das Internet kann aber schon. Der Feind erobert Charlie. Darf ich bitte meine Waffe wechseln? What the fuck? Sie erobern Baker. Feindliche Bombe in der Luft. Bam, In Deckung. ins Sie nehmen Charlie Köpfli, ein. Bitch. Ins Alter, ich Köpfli. habe wirklich frei für alle gemacht, da verpiss dich. Baker ist verloren. Sie erobern Able. Wir haben C verloren. Ja, aber hä? Hä, ich habe doch frei für alle ausgeschaltet, what the fuck? Alter, ich habe Waffenspiele geschaltet, willst du mich verarschen, Mann? Der Feind hält alle Waffenspiel ist Positionen. absolut das hässlichste Game auf der Welt. Feindliche Ist doch lässig, Aufklärungsflieger hey. entdeckt. Nein, Able wird abgeriegelt. sie dürfen so Able gehört uns. spielen. Aufklärungsflieger. Lenkbombe ist bereit. Nachladen. Sterben. Wieder aus Versehen Bombe fallen lassen. Hoppla, Entschuldigung, oops, I did it again. Wow, ich bin so dran an diesem Game. Ah, fuck. Ah, come on, bre, come on. Triple Kill, Kollege, was bitte? Wir nehmen Baker ein. Ja, wir sind hinten drin, aber Kontakt bei Able. Ja. Triple Kills. Ich geb mir Mühe, Bro, ich geb mir Mühe. Weißt du, wenn ich sie so aus Versehen fallen lasse, dann muss man ja auch etwas damit Ja, aber machen, oder? ganz ehrlich, auf dieser Map kannst du killen, wo du willst, du killst sowieso. Nein, ich habe tatsächlich auch schon versaut auf dieser Map. Alle Positionen in Ja gut, feindlicher dann geht doch einfach offline. Wir nehmen Able ein. Ja, auf dieser Map halt. Oh, jetzt habe ich böse gegeben, Mann. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Able wird gesichert. Oh, ja, schön. Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Wir nehmen Charlie ein. Charlie abgeriegelt. Charlie abgeriegelisiert. Bombe für Mission bereit. Double Kill. Nächstes Mal online bist du schon das Game auch. Voll easy. Geil, Alter. Oh, Sie erobern no. Charlie. Ja, das Dann gehen wir zusammen go durchgehen, Oh. Mann. Ich liebe Shipment in diesem Spiel, Alter. Das ist so geil. Ja, es kann geil sein, Alter. Aber Alter! Bam! Euch etwas aus. Bre! 76:53. Alter, der andere 99! Du Wichser, versau mir nicht meine Stimmung! Also. Ah, die Map hasse ich. Ach komm, so musst du mir die Map geben, mein Gott. Ja, ich weiß nicht, wie sie heisst, aber es ist scheiße. Ja, so geht's mir eben bei ein paar Maps im MW, darum fühle ich da Ja, auch das Ding noch mehr. ich zock halt nur MW. Ja, weißt Ich du, ich zock halt finde. nur, ich zock halt eigentlich nur Warzone, Digga, keine Ahnung. Ich kenn die Maps halt voll nicht im Multiplayer. Okay, ja, Warzone ist halt so gar nicht meins. Ah, Warzone ist geil, Digga. Du musst Nein, doch mehr ich finde zocken, nicht. glaub mir. Nein, wirklich nicht. Weißt du, mir gefällt das Battle Royale Prinzip nicht. Ah, doch, ist geil, also du kannst so viel Kills machen. Nee. Ist nicht meins. Aber du kannst halt wirklich so viel Kills machen, Digga, du musst nur wissen wie. Ja, das ist schon so, das ist schon so. Oh mein Gott, hab ich dich zerstört, mein Junge. Oh. So, gut, Leute, ich würde sagen, Green Nein, Jay wechselt nein. mal auf MW. Also, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten. Ah nein, warte, ich muss noch da Kiste Du kannst ja öffnen. online bleiben, Kollege. Hä? Du kannst ja online bleiben. Wegen, Kannst ich ja auch muss den Titel ändern. Nein, voll nicht, das geht nicht. Sobald ich Doch, aus dem Spiel über rausgehe, DS geht beendet das. der Stream. Nein, das geht nicht. Was? Ja, voll. Ah, über Twitch geht das? Schön, schön. Ja. Tschüss, direkt, Mann. Ja gut, dann musst du halt nachher wieder neu starten. Ja, du, macht ja nichts. Aber jetzt müssen wir auch sowieso da zuerst noch ins Hauptquartier gehen, Kisten öffnen. Habe ich wieder 5 bekommen. Boah, lächerlich, du Hund. Aber die neuen Maps, die rausgekommen sind, finde ich noch chillig. Ich kann's auch wirklich, ich zock so wenig, gell? Ich weiß auch wirklich nicht. Also, bei Modern Warfare, meine ich. Ja, ich zock den Multiplayer halt nicht. Ach so, Also ich zock nur 2 gegen 2 oder Warzone. Es hat eine, die ist so, ist nicht sehr groß und ist so ein Schützengraben eigentlich. Und Ja, die kann ich von 2 gegen 2. Ah, fett, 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 wenn es die dort da gibt, man. Das ist eine chillige Map. Also ich glaube, es ist die, wenn wir die gleiche meinen. Ist möglich, ich habe keine Ahnung, wie sie heißt. Wow, Kollege, verpiss dich doch. Ja, ich weiß auch nicht, wie sie heißt. Also, ich kann nicht mehr die gleiche meinen. Also ist sie grosse Map? Nein, nicht so. Ist eher klein. Okay, alles ein bisschen lame so. Was ich halt hasse an dem Game ist, es campen so viele Leute. Ja. Das ist traurig. Und es sind alle am Campen, Digga. Das ist so krass in dem Vor Game. allem eine von den neuen Maps, die rausgekommen ist, dort bist du so zwischen den Wracks von Flugzeugen am Rumrennen und so. Und Ja, das ist eine Map von Warzone. Ah, okay. Ja, dort, Alter, alle sind am Campen dort, man. Weißt du, das wäre so eine geile Map, um dort zwischen den Flugzeugen Ja, aber das ist ja rumzufighten eh, und so. in Alle jedem nur am fucking Campen. Black Ops sind ja die Leute am Campen mittlerweile. Also, hast du Black Ops 3 gezockt? Ja, voll. Das habe ich nicht Das gezockt. ist ganz geiles Game gewesen, Mann. Ja, ich habe das mit dem Jumpen nicht so gefühlt. Doch, Aber, übelst. Ja gut, das habe ich natürlich, ja, das haben wir aber gezockt, dafür aber habe ich nicht. eben wiederum das mit dem an der Wand rennen gefühlt und von dem her hat das dann schon wieder ausgeglichen. Also. Wo bist du? So. Ja, wir haben das halt wirklich halt gesuchtet, Digga. Wir haben da zu den Besten von der Schweiz gehört im Ranking, weißt Ach du Scheiße. du. Ja, wir haben das so hergesuchtet, Digga, in dem Game. Das ist nicht normal so. Ah, ihr COD-Junkies. Ja, erzähl. Ah, letztes Mal hast du God of War gezockt, ne? Ja, Brudi, Ah, yes, ganz geil. Mann. Das ist eines der geilsten Games, aber leider zu kurz. Ja, Hast du schon voll. durchgezockt? Ja, voll. Ich mache jetzt gerade neues Spiel Plus. Okay. Ja, leider zu kurz. Ja, das ist Aber so. eins von den geilsten Games, Aber wirklich. ich habe eigentlich wirklich angenommen, dass da noch irgendetwas dazu kommt bei dem Ja, Ende. wir alle, Also, wir alle. bis jetzt wir ist alle, Digga. einfach noch nichts, Bro. Das, Nein, leider nicht, nein. Wir haben es alle angenommen, glaub mir's. Also Wir sind alle- sie müssen, also ganz ehrlich, mit dem Ende müssen sie noch irgendetwas bringen. Ja, sie werden einfach ein neues Game rausbringen. Für Ja, aber es PS5 muss mit wahrscheinlich. dem zusammenhängen, das wenigstens. Ja, Weisst, das safe. Aber trotzdem bin ich enttäuscht gewesen, Alter. Für den Preis und die kurze Story, das hat mich easy abgepisst im Fall. Ja, schon. Es ist trotzdem ein geiles Game. Weißt, für mich ist halt auch, weißt, ich habe ja den Glauben mit Odin und so und für mich ist es dann halt auch noch ein bisschen scheisse gewesen, weil sie haben vieles einfach nur dahingeschissen und sich nicht mal die Mühe gemacht, wie das nachzuforschen, wie das war und so. Oder wie das wirklich in der Mythologie steht. Und das finde ich wirklich ein bisschen schäbig. Ja, verstehe ich. Ja, aber sonst denn? so, weißt du, ich sag mir jetzt halt einfach gut, das ist jetzt so eine Welt, wo das jetzt halt genau so ist, die Mythologie ist genau so dort und wir sind Kratos und hauen diesen Fakes auf die Fresse. Ja, ist so, ist so, ist so. So, jetzt Ah, hol ich hör mir auf da noch den Campen, Ball. Alter. Meine Fresse. Yay, sind's wieder, ja, oh, Camper, Camper. Ja, Digga, der eine die ganze Zeit, schau, da ist er, da ist er, da ist er. Ah. Ah, beide verrecken nicht. Komm, beide sind falsch. Oh mein Gott, er hat mich gefickt. Okay, er hat mich gefickt. Sag mir mehr etwas. Ich muss sagen, wenn du ab bist, gell? Komm raus. Ja, ich bin da gerade noch am Beobachten, was der andere macht, wo ich gerade den Ball gegeben habe im Hauptquartier. Er checkt das Leben nicht. Ja, muss auch sagen, dann komm ich raus. Er hat einen fallen lassen. Du bist ein Möngi. Gut, dann nehme ich ihn wieder. Jetzt hast du keinen Ball mehr. Ciao. Ach, so der Last Kill, Alter. What the fuck. Nur 14 Kills, what the f So. Ja, voll, jetzt ist so in WW2 zum ersten Mal bei COD mein Ziel, Prestige Master zu erreichen. Jetzt bin ich da mal Prestige 6 angekommen, so, jetzt ist es nicht mehr so ein weiter Weg. Mal schnell, ich schicke dir mal schnell. Ich habe im WW2, Digga. Mal schnell. So, Leute, ich beende da mal den Stream. Ich gehe über zum MW. Also, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace.